Kocken. Ja, kocken. Kock. Hey, ich habe halt immer noch keine Szene gemacht. Lalali. Wir müssen gucken. Kocken. Chat, kocken jetzt. Ja. Aha. Seht ihr den Ullen? Seht ihr den Ullen? Ullen, Mullen. Wir brauchen gross. Ja, machen gross. Scheiß drauf. Die, die kämen aber rechts, haben selber die Schuld. Vielleicht schiebe ich heute, wenn ich Lust habe. Geht los! Ullen! Also, ihr seid jetzt einfach Also. Alle brav, sonst kommen ihr alle definitiv so richtig eins auf die Fritten über. Oh, das ist ja der Hast du Bounce, der verstanden? Bounce Gritti. Verstanden! Jungs, ich bin noch im Halbschlaf. Geil. Einen wunderschönen guten Morgen an die Nachteulengang. Was ist denn das jetzt? Die Nachteulengang. Himbeerwasser. Sieht auch so schön aus. Eistee, Guck mal, ich bin Mikro. rosa. Oh, man sieht mich im Gas. Sieht man mich jetzt auch? Haben wir uns verstanden? Ja, Haben wir ist ja uns gut. verstanden? Ist ja gut. El Jefe oder Daddy für dich? Capito? Plata u Plomo. What are you talking about, Punish? Der spielt Ich bin immer so übrigens ein verschrecklich. Ja, ich bin am Bananenschälen. Ihr kennt's. Das habe ich schon gesehen. Sehe ich das? Also da müssen wir jetzt langsam schon schauen, dass das nicht ausufert, oder? Überufert. Ausufert. Überhand nimmt. Irgend so in die Richtung. Die kleinen frechen Siechen. Ja! Das ist verdammt geil gemacht, die Physics nicht. Aber kannst du da, Ohrengröße. kann man sich dort bucken? Jetzt ist er ein Troll. Du kleine Spitzöhrli. Fixer, oder? Bienchen! Ja, hör auf, das knallt. Nein, stopp. Ich dachte, es wäre witzig, aber ich habe mich umentschieden. Wie lustig sieht der Schnauz aus von der Katze? Das Stichwort Proxy Im Greenscreen. wäre noch interessant, wenn du dir das noch nicht angeschaut hast. Heb dich fest, Richi! Wie geht's dir? Das war nicht der Richi gewesen. Dem geht's gut. Da ist Schoki und da hinten ist, da ist noch mehr Schoki und ich Oh, habe überall Schoki. Schoki da. Hä? Weiss Ich hab schon lange keine Schoki mehr gegessen. Komische Botschaften hinterlassen? Ja. Nein, das macht keinen Spaß mehr. Ich weiß nicht. Das Arti, der hat doch jetzt übertrieben, oder? Das ist Schauspieler gewesen da. Komische Botschaften hinterlassen. Ja. Das ist Schauspieler. Nein, das macht Und keinen zwar schlecht. Spaß mehr. Ich weiß nicht. Ich bin da irgendwie so. Gut gemacht, Chiara. Einmal Red Bull ausgeleert. Oh. Aber vielleicht klappt das Das ja ist bitter. schnell. Und wenn nicht. Scheiße, oh mein Gott. My panties are full of matcha. My Schreibtisch are full of matcha. Und der Rest ist mein Papa. Geil, ausgeleert. Cause for right now. Da bin ich jetzt, da bin ich vorher. Nein. Jetzt? Nicht schon wieder, oder? Römer. Kannst du das Zeug jetzt endlich mal fangen? Er kann es wieder nicht, oder? Da bin ich jetzt, da bin ich vorher. Jetzt, vorher, jetzt, vorher, jetzt, vorher. Man merkt fast keinen Unterschied. Jetzt, vorher. Wow, Vödli! Schaut euch mal das stramme Vödli an. Ui, Vödli, Wow. Chat. Fudi. Herr Blatsch. Fudi. So, habt ihr da, ist das euer Bürotisch, Herr Blatsch? Ja. Das ist euer Bürotisch. Okay. Das ist ja geil. Das würde ich auch machen. Was ist das Russisches dort? Ah, das ist das Lied. That's Hauptsache. Hm? Hallo liebe Leute, ich hab's leider verkackt. Tut mir leid. Der Märzli. Chat! Wer hört das auf? Nein! Das ist so geil. Oh ja, der Daniel hat halt das Cam, aber rechts. Das ist blöd. Ja, fick doch mein Gesicht. Refreshing. Ja, Bro. Das hat jetzt niemand gesehen. Das hat wirklich niemand gesehen. Das hat wirklich niemand gesehen gehabt. Also ich weiß nicht, wieso da jemand das wird gesehen. Du willst mich verarschen. Du willst mich verarschen. Gib dir mal ein bisschen Mühe, first Mann. Try. Konzentrieren, junger Mann. Also du checkst, worum es da geht. Mumpi. Man braucht so ein bisschen ein Markenzeichen, oder? Hey, aber ist es jetzt da nicht um Einlochen gegangen und um Schwänze oder etwas? Das erste Mal in der Geschichte von Swiss Twitch Clips. Mumpi-Schluff-Clip. Kein Eingeloche oder etwas. Also du checkst, worum Einfach es da Headshot. geht. Ich wär geladen. Man braucht so ein bisschen ein Markenzeichen, oder? Bei Bert ist es der Bart. Nein, der Schnauz, Entschuldigung. Bei mir ist es die Schokolade. Hä? Und solange es nicht mein Ranzen ist, ist es die Schokolade. Schokolade. Schoki, ich muss wieder mal Schoki essen. Von mir ist gerade richtig geil ein Oh, ich bin auch tot. Oh nein, der Parzi hat auch wieder Cam oben rechts, ist ja klar. Von was stirbt er jetzt? Chat, von was stirbt er jetzt? Wenn wir ganz kurz meine Cam wegmachen. Von was stirbt er jetzt? Ich bin tot. Ah, das sind meine, oder? Von mir ist gerade richtig geil ein Oh, ich bin auch tot. Ja. Er ist halt auf der Mine gestanden, Chat. Weiter. Boah, Spinat. Spinat! Nee, Mann, wie heißen die Spinatelviecher? Nee, wir Spinon. Nein! Skorpion! Skorpion! Ist Spinat, ja. Aber das ist ein sehr geiles Game. Der ist im Gatz, oder? Enox. Oh, look. Killer Frequency. Habe ich auch gespielt. Geil. Das ist ein geiles Game. Aber ist halt... Guckt euch diese ein bisschen viel zuhören und klicken und machen und das ist ja wieder so Action. Aber es ist noch ein schönes Spiel. Ohne dann. Was ist denn das? Einfach nur noch. Nein, nein, nein. Brr, brr. Brr, brr, brr. Sowieso Nippel, sowieso Nippel auf der Ohren. Unseren kleinen Penis. Ey, falls ihr euch mal wirklich wundern solltet oder fragen wollt, ob ich mich für irgendwas schäme, ich kann euch wirklich beruhigen. Eigentlich nicht. Katze. Mach bitte Nachvertonung. Irgendwie so. Girly thing, Das geht besser, oder? Thing. Was, jetzt wieder kein Game Sound gehabt, oder was? Irgendwie so. Girly thing, girly thing. Jo! Also ich nehme nur Joints, Drogen nehme ich nicht. Alter. Oh, das war aber knapp gewesen. Habt ihr das den Trick gesehen, hä? Ich hab gemeint, die können das, die Jungs. Alter, was ist das für ein Geräusch, Junge? Bei mir würde ich schon wegrennen, wenn das meine Mutter Nascha! wäre. Ich glaube, das ist so eine Angst. Oh Gott. Jetzt mach ich ihn kaputt. Camping Simulator. Der Fire zockt, ja. Oh, Ist das der Bruder von der Nascha? Echt? Meine? Und jetzt habe ich seit langem wieder einmal Spaghetti verbrochen und jetzt werde ich hier an Pranger gestellt. Nur ja. Was hast du gemacht? Ich habe den Walti gemacht. Und nachher habe ich noch ein bisschen... Irgendjemand lebt? Was müssen meine Augen erdulden hier? Die Lelle, steckt diesen Lappen ein. Aber was sie hat, Spaghetti, wieso verbricht man Spaghetti? Wieso? Warum macht man das? Wirklich, warum? Ja, ich habe den Walti gemacht. Und nachher habe ich noch ein bisschen... Viel Piercings und Zeige. Wo sehe ich das? Hey, bin ich lost oder was? Ja. Wo sehe ich das, wer jetzt noch lebt oder nicht? Nein! Ich drücke falsche Sachen. Hier, ich weiß nicht, ob das so sein muss. Hey, was ist das gewesen? Ich drücke falsche Sachen. Was ist das für ein Game da? Hier, ich weiß nicht, ob das so sein muss. Aber anscheinend, ich weiß es nicht. Man kann hier, glaube ich, so drehen oder so. Nein, ich will nicht. Ich will nicht zurück in den Pokéball hinein. Ich hab so ein Dildo-Problem hier. Also, ist euch sicher auch schon aufgefallen, dass ich ein Dildo-Problem habe. Mm. Oh, ich habe einen Bounce-Dildo willen. So einen kleinen. Ja, Riesenwichser, ja. Spaghetti-Verbrechen ist ein Verbrechen. Ja, es ist halt, also ich verstehe halt irgendwie den Sinn nicht wirklich. Also ja, und das kleine Topf, aber wieso, ja. Wer hat das schon nicht mal, nicht, was? Wer hat das schon nicht gemacht? Mal ganze Spaghetti, also ich habe das noch nie gemacht. Wirklich nicht. Wieso? Das sind dann einfach Kinderspaghetti. Ja, es macht schon, also weißt, irgendwie, ja, es macht schon irgendwie Sinn. Das kleine, ja, logisch. Das ist ja hure unnötig, Mann. Hm? Muss man nicht, auch wenn der Topf zu klein ist. Wirklich nicht. Die tut man so rein und so. Hm? Und die werden ja schnell dann weich und haben Platz. Aber hey, ja, Idioten. So ein kleiner. Das ist halt schon lustig. Ja, erwähnt, ganz ruhig. Okay. Nein, eins zu weit jetzt. Änderungen anwenden, so. Ja, wo ist mein Spiel hin? Darf ich schnell fragen, geil, wie viele Arme habe ich noch? Zwei, aber beide auf der rechten Seite. Das ist... Ah, das ist das... Ich weiß nicht, wie es heisst. Aber das hat verdammt kaputt ausgesehen, das Spiel. Meinst du, wenn ich die gleiche Stelle ein drittes Mal pieke, geht das gut aus? Nein. Juli 8, Chat. Das ist etwas Neues, oder? Ist sie schon mal drin gewesen? Juli 8. Ich brauche erstmal Scheiße. Monster. Ich mag nicht. Also wenn die jetzt noch nie drin war und das ist der erste Clip, der jetzt da drin ist, das ist ein guter Clip. Ich brauche erstmal Scheiße. Beschenkt zu werden. Ich bin eher der... Ja, und ich habe halt reingekriegt. Ich mag nicht beschenkt zu werden. Ich bin eher der, der gerne Geschenke kriegt. Leute, das ist unser Kapitän. Willy Ma. Sieht etwas wild aus, aber so sind sie, die Top-Piloten. Kapitän, wir sind bereit. So, Freunde. Mal gucken. Oh. Oh, das will mich anschiessen. Oh, das hat mich angeschissen. Asch! Odeur de Chat. Hab grad Katzenpipi in mein Fläschchen gefüllt. Hm. Flakon mit Katzenpipi, ja? Schau du, wo du hinlaufst. Seiter und Cape vom Ross, oder? No. Wie sind wir so tönt? Also, geil, Mann. Mm. Hä, ich weiß gar nicht mehr, wie ich meine Waffen auswähle. Ich hatte doch einen Blaubeermuffin. Oh, das darf niemand sehen. Oh, Entschuldigung. Divalicious, ja. Ich wollte am Automaten spielen. So Flatterke. Willst du dir mit Trading ein lukratives Nebeneinkommen aufbauen? Planst du dies einmal beruflich in kompletter Unabhängigkeit und Freiheit zu tun? Dann könnte die Genial Trading Academy für dich genau das Richtige sein. Geil! Das machen wir, Chat. Es sieht scheiße aus, aber ich nehm's. Aber ich werde auf jeden Fall noch ein paar Sachen mir ganz, ganz heftig ins Kurzzeitgedächtnis reindrücken morgen. Morgen früh. Morgen? What the fuck? Wie sagt man das? Morgen früh. Morgen. Morgen früh. Morgen früh. Ich bin so. Die ist am Samstag, glaube ich, nicht das erste Mal auf den Kopf gegangen. Gell? Ist nicht das erste Mal gewesen. So fröhlich, ja, ich schwebe. Uhuhu. Ja, ich gleite. Das war das Video! Habt gefälligst ein bisschen Freude. Wir wünschen Ihnen einen sehr angenehmen Aufenthalt in der wundervollen Schweiz oder eine angenehme Weiterreise. Vielen Dank, auf Wiedersehen, auf Wiederluege. Peace out! Chat, mir liket, ja. Das ist ja ganz neu. Oh, schau da. 313. Fuck Free World. Da ist die Scheiße, ja. Hier ist die Scheiße, Chat. Gebt euch die Scheiße. Kommentiert. Sagt Hoi, sagt Sali, wenn mich siehst. Und macht Lärm und so. Hey, Chat, merci für mal Bits. Hey, bitte, gern geschehen. Merci fürs Video. Was machen wir? Was, lalali, lalala, lalalu. Danke vielmals fürs, merci vielmals. Danke dir fürs Willkommen heißen. Was soll ich sagen? Und das heißt etwas. Kommen du, kommen du, kommen du! Kann man da? Wieso geht das nicht? Chat, wer ist es? Komm geht! With my crew like this, ja! Muss langen, oder? Oh, wir müssen natürlich, das dürfen wir natürlich nicht vergessen, oder? Güss, güss, Chat. Güss, güss. Check.